Sage einer, ich würde den Garten des Königs nicht pflegen, nicht schmücken. Ist er nicht so schön, dass noch heute Abend ein Gartenfest stattfinden könnte? Ach, Gartenfest. Meine Blumen haben schon lange keine Damen und Kavaliere mehr gesehen. Und nicht einmal Musik wird gespielt. Das waren noch Zeiten, als droben im Spiegelsaal die Türen aufgingen und die Musik in den Garten hinausklang. Da, schau her, Gärtner. Zwei Hasen. Wahre Prachtexemplare. Was meinst du? Die können sich sehen lassen. Was geht es mich an, ob du zwei Hasen oder ein Reh geschossen hast? Ach, du bist aber wieder brummig heute. Hab schon beim Herkommen gehört, dass du Selbstgespräche führst. Mein Lieber, das ist nicht gut und geht nicht gut. Mit anderen musst du reden, nicht zu dir selbst. Und ein fröhliches Gesicht stünde dir besser als ein verkniffenes. Du tust gerade so, als würdest nicht auch du lieber zur großen Jagd blasen lassen, als alleine mit zwei Hasen ins Schloss zurückkehren. Da hast du natürlich recht. War das eine Zeit, als noch Feste auf dem Schloss gefeiert wurden, als die Herrschaften auf die Treibjagd gingen? Sag ich doch. Und weil du nun nicht mehr zur Jagd blasen darfst, sondern nur die allgemeine Trübsal mitblasen kannst, wird auch dir bald die Lust am Leben vergehen. Du übertreibst wieder einmal. Die Lust am Leben wird mir auch unser König nicht vermiesen. Aber die Lust am Jägerhandwerk, das stimmt, die ist mir manchmal schon vergangen. Schau den an. Der hat denn den Spielmann auf das Schloss gebeten? Der macht ja mehr Lärm als Musik. Meine Herren, ich nehme an, weil ich's ja sehe, dass ihr zu denen gehört, die dem König dienen. Also, ein Kammerdiener bin ich nicht und will's auch nicht werden. Ja, hab ich das behauptet? Wer sich ums Grünzeug und die Blumen kümmert, wird nicht gleichzeitig dem Herrn König in den Schlafrock helfen dürfen. Welch ein scharfsinniger Schluss. Ja! Pass nur auf, dass dich der König nicht zum Oberratgeber ernennt. Doch, was suchst du eigentlich hier auf dem Schloss? Den König. Hab ich euch das noch nicht gesagt? Ich hab nichts gehört. Und du? Auch nichts. Der Hofmarschall hat mich... Er kennt den Hofmarschall? Wenn er den Hofmarschall kennt, dann... Dann ist es einfach so, dass ihr mir den Weg zum König zeigt. Denn zu ihm soll ich gehen. Ein solcher Springauf- und Lärmhüpfer zum König? Wenn das nicht ein Missverständnis ist. Bei uns gibt es nichts zu lachen. Dann lasst mich nur machen. Wenn man dich mit auf die Treibjagd nehme, könnte man sich die Treiber sparen. Du machst Lärm für 10. Musik, wolltest du sagen. Da vorne im Schloss findest du den König. Aber du hast uns immer noch nicht gesagt, was du beim König machst. Der Hofmarschall hat mich hergebeten, damit ich dem König ein wenig die Traurigkeit vertreibe. Wenn der König nur traurig wäre, hättest du's leicht. Aber ich sage dir, er ist nicht nur traurig, sondern... wie soll ich's einem Fremden sagen... Er ist auch ein wenig seltsam. Seit seine Frau und die Kinder gestorben sind, so behauptet man, sei er... Wirklich, man muss es so sehen. Sei er ein wenig... sehr, sehr seltsam geworden. Mehr will ich nicht sagen. So, wenn du nicht mehr sagen willst, werde ich nun aufs Schloss gehen. Halt! Ehe du den König ein paar fröhliche Gedanken machst oder gar zum Lachen bringst, könntest du uns eine Kostprobe deiner Kunst geben. Eine kleine Aufheiterung täte auch uns gut. Auf dem grünen Wasser, grünen Rasen, bing, bum, bum, bing, bing, bum, tanzt der Elefant mit einem Hasen, bing, bum, bum, bing, bing, bum. Führt ihn gleich im Kreis herum, bing, bum.
Hasen schnell und Elefanten dumm. Bing, bum, bum, bing, bing, bum. Elefanten schnell und Hasen dumm. Elefanten schnell und Hasen dumm. Ah, ein Kinderlied? Ein Kinderlied für den König? Und damit willst du unseren König kurieren? Ich will ja nichts über den Hofmarschall sagen, aber das mit dir, du Kinderspielmensch, das ist das Beste. Ich meinte der lächerlichste Einfall, seit ich auf dem Schloss bin. Wenn ihr mich als lächerlich empfindet, das heißt, wenn ihr lacht, dann bin ich auf dem richtigen Weg. Und nun aus dem Weg, ich muss zum König. Rasselt es, die Musik juckt mich in allen Fingern. Wenn ihr wollt, werde ich mit einem Purzelbaum beginnen. Hoppla, nicht so eilig. Wenn du zu einem König gehst, dem das Herz gebrochen ist, musst du dir Zeit lassen. Herz gebrochen? Freude totgestochen. Musik macht ihn gleich lebendig. Er hat, eine böse Krankheit hat seine ganze Familie dahingerafft. Weiß ich. Was? Du weißt? Euer Gärtner und der Jäger haben es mir gesagt. Was ist da schon dabei? Ich bin... Oh! Der König! Oh, ich will ihn nicht mehr sehen. Was plärrst du da? Nimm dich zusammen! Ein Kammerdiener, auch wenn er neu im Schloss ist, darf das Geschirr nicht auf den Boden werfen. Oh, ich bin... Über den bin ich erschrocken. Und der König... Ach, der König, er hat mich angebrüllt, oh. Hat geschrien, bleib mir vom Leib. Ach so, das hat dich erschreckt. Hat dir das denn niemand gesagt? Was denn, wenn ich fragen darf? Der König, so sagt er, hat ein gebrochenes Herz. Und jemand mit Klauen hat es ihm gebrochen. Du hast Klauen, hat er gerufen. Weg, weg, komm mir nicht zu nahe. Ein seltsamer Herr, wirklich ein seltsamer. Ja, er hat angeordnet, dass ihm niemand näher als eine Armlänge kommen darf. Wer nicht aufpasst oder gar versucht, ihm die Hand zu geben, der wird eingesperrt. Dann bedanke ich mich recht schön, aber ich sehe... Das ist nichts für Leute meines Schlages. Da stelle ich mich lieber auf die Straße und warte, bis ein paar Münzen in meine Kappe fliegen, als von diesem Klauenkönig ein Goldstück zu nehmen. Du bleibst! So haben wir es ausgemacht. Und was ausgemacht ist, gilt. Rede nicht lang. Überleg nicht lang, sondern mach dich fertig. Und eines lass dir gesagt sein. Unser König ist ein guter König. Er regiert anständig. Alle mögen ihn. Er ist freundlich zu den Armen und großzügig. Aber er hat gesagt, ich hätte Klauen. Und ihr seht doch, ich habe Hände wie ihr auch. Beruhige dich. Das ist, wie es ist. Und dass die Traurigkeit im Schloss ist, dass der König allen untersagt hat, ihn zu berühren, das ist vielleicht über ihn wie eine Krankheit gekommen. Aber seit 3 Jahren... So lange geht die Krankheit schon, versuche ich alles, um ihn auf andere Gedanken zu bringen. Also, Spielmann, jetzt bist du dran. Bleib mir vom Leib! Was für eine Frechheit!
Ist das nicht, hat man ihn da nicht? Streckt einfach seine Klauenhand nach mir aus. Weg, weg! Oh, verzeiht, Majestät. So war es nicht gemeint. Ich bin es gewohnt, jedermann freundlich zu grüßen und meinte auch bei euch keine Ausnahme machen zu sollen. Ausnahme? Ausnahme. Alle habt ihr Klauen. Klauen, um mich zu packen, zu picken. Niemand ist ohne Klauen. Ihr versteckt sie nur. Macht Fäuste, damit ich die Klauen nicht sehen kann. Majestät, wir wissen. Und Majestät, alle eure Anordnungen werden sorgfältig beachtet. Und was ist mit diesem Klauenflegel? Er scheint es vergessen zu haben, was ich ihm eingeschärft habe. Vergessen, ja! Vergessen, so ist sie hier. Ich bitte also untertänigst um Verzeihung. Er ist ja eine, ich meine, eine durchaus lustige Figur. Oh ja, lustig. Ja, darum ist er auch hier. Das ist meine Aufgabe, die Leute zum Lachen zu bringen, sie fröhlich zu machen. Und vielleicht will der Herr König, dass ich die Traurigkeit und Angst aus seinem Zimmer, aus seinem Schloss hinaus trommle, hinaus spiele. Ja, Traurigkeit, Angst. Einer müsste sie wegdrücken. Ja. Schaut hier. Ein Musikpurzelbaum. Habt ihr so etwas schon gesehen? Ach, wenn ich nur jemand fände, der keine Klauen hat. Irgendjemand. Der soll einmal das Schloss erben. Soll nach mir das Land regieren. Den bringt mir her. Aber ich weiß, es gibt keinen Klauen. Nichts als Klauen. Majestät, soll er singen? Es kostet euch nichts, Herr König. Ich sehe, dass ihr traurig seid. Und darum singe ich euch das Lied, das den Kindern so gefällt. Mache er, was er will. Und Hofmarschall, heb er den Stuhl auf. Aber komm er mir nicht zu nahe. Auf dem grünen, wassergrünen Rasen. Bing, bum, bum, bing, bing, bum. Tanzt der Elefant mit einem Hasen. Bing, bum, bum, bing, bing, bum. Führt ihn gleich im Kreis herum. Hasen schnell und Elefanten dumm. Elefanten schnell und Hasen dumm. Bing, bum, bum, bing, bing, bum. Wer nicht lacht, der bleibet stumm. Wer nicht lacht, der bleibet stumm. Wer nicht lacht. Sie haben gelächelt, Majestät. Ein wenig gelächelt. Soll ich noch einen Purzelbaum machen? Nein. Es ist gut. Aber die Klauen. Ich sehe sie immer noch. Geh jetzt, Spielmann. Lass dir vom Koch auftischen, was du haben willst. Du siehst, ein wenig Traurigkeit hast du schon vertrieben. Aber im Augenblick ist nichts mehr zu tun für dich. Dass mich im Wald niemand stört und mich niemand mit seinen Klauen bedroht. Am liebsten würde ich nicht mehr auf das Schloss zurückkehren. Den Vogelstimmen traue ich mehr als dem Getuschel am Hof. Und auch heute ist mir, als redeten die Bäume mit mir, als könnte ich aus dem Streichen des Windes in den Blättern und Nadeln Worte, Sätze heraushören. Alter König, und du, alter Baum, hast mehr noch gesehen als ich. Mit dir möchte ich mich unterhalten. Aber zuerst muss ich ausruhen. Bin so müde geworden. So müde. Helft! Helft schnell, der Wolf, der böse Wolf! Hoppla, Graukopf! Was suchst du denn in meinem Wald? Da, ein Schlag! Und noch einer! Wer Kindern Angst macht, der muss eins draufkriegen.
Oh, das ging aber schnell. Und lass dich nicht mehr blicken. Ist er weg? Wirklich weg? Ich hab solche Angst gehabt. Willst du hören, wie mein Herz noch ganz laut schlägt? Ich kann nicht. Bitte, du darfst mir nicht zu nahe kommen. Aber du musst mich noch nach Hause bringen. Ich trau mich nicht alleine. Bitte, bitte. Der Wolf wird wiederkommen. Bitte, bitte. Das glaube ich nicht. Aber woher kommst du denn? Mein Papa ist der Müller. Und die Mama muss dir ein Stück Kuchen geben, weil du mich vor dem Wolf beschützt hast. Du musst mitkommen, bitte. Und wir müssen einfach geradeaus durch den Wald gehen. Wie heißt du denn? Goldschopf. So sagen der Papa und die Mama zu mir. Also, dann gehst du voran und ich gehe hinter dir her. Nein, du musst mir die Hand geben. Papa gibt mir auch immer eine Hand, wenn er mit mir spazieren geht. Nein, nein, das geht nicht. Deine Hände sind zwar winzig klein, aber auch du hast Klauen. Du bist gar nicht lieb. Wie der Papa, wenn er sagt, pfui, wieder sind deine Fingernägel nicht geschnitten. Hast du wieder Klauen, sagt der Papa. Und ich hab's doch nur vergessen. Ich sage es doch. Klauen. Überall Klauen. Nein, ich kann nicht. Dann bitte, darf ich mich an deinem Mantel festhalten? Sonst habe ich Angst vor dem Wolf. Bitte, dann erzähle ich dir auch, wie schön es bei uns zu Hause ist und dass meine Spielsachen ganz schön sind. Also, dann gehen wir. Aber die Hand kann ich dir nicht geben. Die Puppe, die der Papa gemacht hat, die hat so große Augen. Die zeige ich dir. Und die Mama hat ihre Kleider genäht. Ein blaues wie meines und ein ganz grünes. Und der Jakob, das ist mein Bruder, der hat mir ein Schiff aus Holz gemacht. Und im Winter spielen wir mit Tannenzapfen. Und wenn die Mama im Garten Blumen pflanzt, dann darf ich dabei sein. Und ich krieg dann ein eigenes Beet, in dem darf ich pflanzen, was ich will. Du redest. Und redest und ich höre dir gerne zu. Und mir ist, als könnte ich mit einem Mal leichter atmen. Und dann wieder ist mir's, als seist du gar nicht richtig da und ich ginge in einem Traum spazieren. Spürst du nicht, dass ich da bin? Und einen so schönen Mantel habe ich noch nie gesehen. Die Puppe und Mama, die haben keine so schönen Kleider. Schau, da vorne die Mühle. Gleich sind wir da. Und dann darfst du die Puppe sehen und mein anderes Spielzeug. Die Mama wird sich ganz furchtbar freuen. Goldschopf, nun findest du leicht alleine nach Hause. Da ist die große Straße. Du brauchst mich nicht mehr. Aber du musst mitkommen. Und du darfst bis zum Abend mit meinen Spielsachen spielen. Und du musst den Kuchen essen. Bitte, bitte. Und wenn du ganz lieb bist, dann schenke ich dir etwas. Du darfst dir aus meinen Spielsachen etwas aussuchen. Nein, es geht nicht. Du bist nicht lieb. Nicht lieb. Und ich weiß gar nicht, wo du wohnst. Du weißt jetzt, wo ich wohne. Du musst mir sagen, wo du wohnst. Im Schloss. In dem großen Schloss? Das stimmt nicht. Wenn ich es dir sage, dann stimmt es. Und wie heißt du? Ich heiße Grauschopf. Grauschopf. Grauschopf, das ist schön. Und dann werde ich dich besuchen. Morgen, übermorgen oder in 1000, 2000 Tagen. Jetzt kannst du nicht Nein sagen. Gut, du darfst mich besuchen. Und jetzt geh zu deinen Eltern, die warten sicher schon auf dich. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, Grauschopf. Grauschopf.
Auf Wiedersehen. Sie hat den Abstand nicht gehalten. Sie hat... Ach, sie hat mir den Kopf ganz verdreht. Ich wollte, sie wäre schon da. Ob sie mich wirklich besuchen wird? Sie wird den Weg nicht finden. Ich bin richtig unruhig. Meine Hände zittern, so warte ich auf das Müllermädchen. Wie kommt das nur? Sie ist schon gekommen. Aber es gibt ihn. Er hat es mir gesagt und darum stimmt es. Ich weiß es ganz genau. Was ist denn das für ein Auflauf? Da, schau dir den an. Das ist der Jägermeister. Und der müsste es wissen, wenn wir einen Grauschopf auf dem Schloss hätten. Meinst du den Ziegenbock? Du bist aber dumm. Du bist ganz dumm. Ich muss ihn finden. Und ich werde alle fragen. Und am Ende wird mich einer zu ihm bringen. Mach, dass du weiterkommst. Du bist böse und du willst mir bloß nicht sagen, wo er ist. Da bin ich. Da bist du ja. Ich habe es doch gewusst. Du wohnst im Schloss. Der König? Hofmarschall, führt sofort das Mädchen zu mir herauf. Wo ist der Hofmarschall? Schnell, ich bringe dich zu ihm. Denn wenn er da droben etwas befiehlt, dann müssen wir laufen. Siehst du, Grauschopf? Jetzt habe ich dich gefunden. Und ich habe dir mein liebstes Spielzeug mitgebracht. Da schau, die Puppe. Die gehört jetzt dir. Und du musst sie lieb haben, weil ich dich lieb habe. Und die Puppe ist ganz lieb. Gefällt sie dir? Ja, sie ist schön. Dann gib ihr einen Kuss. So? Ja, aber wenn du sie magst, dann musst du auch Danke sagen. Danke? Das war zu wenig. Zu wenig? Wenn du Danke sagst, musst du mich auch streicheln. So? Ja, aber du kannst das noch nicht gut. Du hast eine so weiche Haut. Du... Ich streichle dich gern. Dann ist es gut. Ja, jetzt spüre ich schon, dass du mich gerne streichelst. Ich weiß gar nicht, wie mir geschieht. Weil du mich so lieb streichelst, will ich dich auch streicheln. Das geht nicht. Kann nicht gehen. Geht schon. Schau, die Mama hat mir die Fingernägel ganz sauber geschnitten. Nein, ich weiß nicht. Was weißt du nicht? Ich hab doch keine Klauen, oder? Nein, du hast keine Klauen. Und wenn ich keine Klauen habe, darf ich dann? Weißt du, weil du mich gestreichelt hast und weil wir doch nun Freunde sind, muss ich dich auch streicheln dürfen. Das tut man, wenn man sich lieb hat. Weißt du das nicht? Ich weiß nicht, aber ich spüre, ich will, dass du mich lieb hast. Jetzt siehst du aus, als ob du nie böse sein könntest. Es ist so lange her, dass ich... Was ist mit mir? Es ist, als ob in mir alles wegschmelzen würde. Magst du es so? Ja. Ja,
Hör nicht auf damit. Mein Papa sagt, Liebhaben ist so, dass man nie damit aufhören möchte. Ich glaube, dass du mich lieb hast. Ich war blind. Und seht sie. Sie hat meine Augen wieder hell gemacht. Der König hat geweint. Ihr alle, seht das Kind an. Sie ist es, auf die ich jahrelang gewartet habe. Jetzt weiß ich, dass ich in Ruhe alt werden kann. Wir haben eine neue Prinzessin. Eine neue, unsere Prinzessin. Prinzessin Goldschopf soll leben. Hoch, hoch. Jetzt verstehe ich gar nichts mehr. Du hast Hände ohne Krallen. Du hast keine Klauen. Und ich habe gesagt, wenn ich jemand finde, der keine Klauen hat, dann soll er das ganze Königreich einmal besitzen. Meine Hände. Der König hat ihre Hände geküsst. Der König ist geheilt. Und du hast das Wunder zustande gebracht. Auch das muss gefeiert werden. Leute, seht doch, eine Prinzessin lauft hinaus und sagt es weiter. Abgefallen ist vom König der böse Traum, der böse Wahn. Weggeblasen ist die Trauer vom ganzen Hof. Und einziehen soll nun die Freude. Ja, wir wollen uns freuen, alle miteinander. Wenn der König wieder lachen kann, fangt nun alle mit zum Tanzen an. Hopp die hi und hopp die her, fröhlich sein ist gar nicht schwer. Dreh dich rum und dreh dich mit, Spaß macht jeder Schritt und Tritt. Weil der König wieder lachen kann, fangt nun alle mit zu tanzen an. Hopp die hi und hopp die her, fröhlich sein ist gar nicht schwer. Hopp die hi und hopp die her, das Prinzesschen lacht noch mehr. Und hopp die hi und hopp die her, fröhlich sein ist gar nicht schwer. Hopp die hi und hopp die her, das Prinzesschen lacht noch mehr.